Moin Moin und willkommen auf meinem Kanal. Hier ist euer CRC-Opa, der Carsten. Ja, heute gehen wir mal, meine Spuren im Dreck. Ihr seht's ja schon. Motto ist da. Reifen leider sehr abgefahren. Arrma Gorgon mit Eigenbau, 4000 kV Motor, größerer Regler, wie es sich gehört. Und nun viel Spaß. Ab und zu muss der Opa auch mal richtig unterwegs sein. Tschüss und viel Spaß beim Video jetzt.